Life is just a game. You have more fun playing it. Ready for departure. Aprilia ready for departure. Ready for departure. Yeah, ready for departure. Ich finde es jetzt schon brutal heiß, aber es druckt nicht so. Ja. Das ist nicht so, wo die gleich so verschluckt, die Hitzen. Und same procedure. Wenn stehen bleiben, dann möglichst im Schatten. Jo. Nächstes Ziel wäre Monti. Okay. BMW ready for departure. Aprilia ready for departure. Ohne Papp die Strasse
saugefährlich, die haben da nur Fangnetze. Weißt du, was die aufhalten? Gar nichts. Vielleicht ein Stummer, aber nicht wie mit dem Motorrad. Überhaupt gar nicht. Und dieser rote Teer, der hält echt gut. BMW ready for departure. Aprilia ready for departure. Haben wir unsere Offroad-Erfahrung gemacht. Dies ist ja nichts für uns. Kindergarten. Aber da hast du jetzt ein geiles Fleckerl erwischt. Schau mal, machen wir unsere Pizza. Machen wir unsere Pizza. Ja, ich hätte noch eine im Hotel vergessen. Warum habe ich sie noch nicht mitgenommen? BMW ready for departure. Aprilia ready for departure. Deswegen stellen wir das da mal da vorne unter diesen komischen Baum. Ja. Die Geisterstadt. Ja. BMW ready for departure. Aprilia ready for departure.
Das ist eine saugute Idee. Ich habe mir gedacht, jetzt, solange wir noch in die Berge herum sind, ist es noch aushaltbar von den Temperaturen. Ja. Weil jetzt fahren wir dann nämlich runter. Ja, Pause jetzt ist auch nicht schlecht. Ja, noch. Miau. Oh je, was ist los? Das Coole ist, irgendwie Wir sind kenne ich komplett mich aus. alleine. Wir sind komplett alleine. Erstens das und ich kenne mich aus wie daheim. So, fahre ich da runter, aha, das ist die Straße, wo wir die Unterführung dann müssen, weil da mit der Brücken, das war anscheinend die Sperrung. Jetzt du freiwillig bei 30 Grad sitzen zu Fuß. Wenn einer auf das geht, dann können wir jetzt immer auf der Straße bleiben, das ist so schön. Bis BT, da habe ich gelesen, das sind irgendwo 67 Kilometer. Ja. Und dann geht es schon Richtung Küsten. Schön, die vorgeheizte Jacke, mir friert so. Ja, mir ist auch furchtbar kalt. Also landschaftlich ist Korsika schon wesentlich schöner, Ja, das ist halt eigentlich immer das Gleiche. aber Wir sind halt auch mehr im Süden. jetzt fangen die auf einmal bei 30 Grad das Ski an. Ich muss jetzt unbedingt dann Gelbblau wechseln, weil wir haben da nur Tankstellen. Sowas da machen. Okay. Wie geht's dir? Gut? Husten, Niersen, Kadar? Ja, ist halt scheiße, wenn du Motorrad fahren willst und hast halt einen Kadar. Das ist halt einfach scheiße. Ja. Freies Motorradfahren. Total. Also überhaupt niemand auf der Straße, wir sind immer alleine. Ja. Krass. Ich auch nicht. Soll ich meine mal hinten anstellen? Ich glaube, ich sag, dass es eine geht, weil die Aprilia einfach so wild auf. Hau rein. Die schneiden wir raus.